blind, es ist St. Martin vor Kälte blind. Er hält die Zügel fest in dem Arm, ihn hält sein Mantel sicher und warm. Und zöge er ihn noch übers Gesicht, so sehe er den Bettler nicht, den alten Bettler vor Kälte steif, sein Atem wie ein Nebelstrei. St. Martin, gib den Mantel mir, gar herzlich will ich es danken dir. Der Sturm pfeift eisig übers Land und du hast doch noch manch anderes Gewand. St. Martin, St. Martin, ach, hörst du nicht, was jener friedende Bettler spricht? Sei ruhig und rede weiter geschwind, in Birnblättern säuselt der Wind. Und willst du vor lauter Arroganz mir den Mantel nicht geben ganz, so teile ihn doch mit dem Schwert in zwei und hände so die Quelle ein. St. Martin, St. Martin, der Bettler hat recht, es geht ihm wirklich schon ziemlich schlecht. Und du bist doch von Herzen gut, so tu, was er sagt und habe den Mut. St. Martin sagt eines Freiners Gestalt, und bist du nicht willig, so brauch ich Gewalt. Er greift nach dem Schwert, jetzt fasst er es an, ein Hieb, und die Sache war getan. St. Martin Krausitz, er reitet in Eile, er hält in den Armen des Mantels teil. Er reicht sein Heim vor Kälte starr und denkt, was bist du doch für ein Narr? Fertig!